Grüßt eich. In Rheinland-Pfalz und in Nordrhein-Westfalen, da is so e extremes Weder. Es werden Menschen vermisst, es sind Menschen leider gestorben. Und die Flut, die hat ganz viel Menschen ihr Hab und Gut genommen. Deswegen möcht ich einfach heint en Text lesen, den hab ich 2013 geschrieben. Ich kann mich nämlich auch noch gut erinnern, wo unser Keller mit dem Wasser vollgelaufen ist. Und es war zum Glück nur der Keller und wir haben das selber noch regeln können. Und deswegen möcht ich mich ein bissel einfühlen in die Menschen dort und möcht ihnen gute und positive Gedanken schicken, euch. Und natürlich auch bitten, die Leut, die wo da in der Nähe sind, auch zum Helfen zu unterstützen. Ich hab's gemacht mit einer Spende über den Flughafenverein München. Ich weiß, dass der Flughafenverein München die Spenden immer zielgenau an die Leut weitergibt. Also könnt's gerne mal auf die Homepage schauen. Und ich möcht den Text Sonnenflut lesen, den ich damals nach diesem Geburtstagsfest, ja, das war ein paar Tage nach meinem Geburtstag damals, wo dieser Keller überflutet war, geschrieben hab. Sonnenflut. Wenn die Sintflut vorbeigeht, die Ameisen wieder flink über die Terrassen sausen, wo man vorher noch stromabwärts auf dem Schlauchboot schiffte, wenn die eingedrückten Ähren sich wieder aufrichten, die eingesaugten Wiesen, die Schnecken austrocknen, die Frösche in den Tümpeln quaken, wenn die Vögel endlich singen, der Frühling sich fortsetzt, in unseren Herzen ein Licht angeht, der alte Eicher tuckernd seine Runden dreht im frischen Heu, wenn unsere Seele aufblüht, die Fischreiher Hunger haben, die Früchte reifen können, damit sie uns süß beglücken, dann kehrt Sommerfrieden ein. Und in diesem Sinn möchte ich den Menschen alles Gute wünschen, vor allem Gesundheit und positive Gedanken schicken. Miteinander schaffen wir alles. Und deswegen alles Gute und vielleicht denkt's an eine Spende. Das war eine gute Sache. Ich hab's schon gemacht. Pfiat eich. Servus. Macht's es gut.